So und herzlich willkommen. Leider nicht zu einem Livestream, es wäre sonst der Wochenstart 7 Livestream gewesen. Es hat so 2 Wochen Unterbrechung gegeben, 2 Wochen, wo wirklich auf meinem Kanal nichts. Halt doch die Schnurre. Gottverdammt, nein. Scherz. Wo 2 Wochen wirklich nichts gekommen ist, also aus Grund von dem, dass ich viel haben müssen lernen, viel haben müssen Sportdienst arbeiten, das heißt, ich arbeite bis um 11 Uhr und dann heim und am Morgen streame ich sicher nicht, weil am Morgen schaut mir sowieso keine Zeit zu. Zudem habe ich mir jetzt die Woche oder die nächste Woche vorgenommen, als Twitch-Livestream zu machen. Das heißt, Twitch-Account bin ich im Moment am Machen, ich habe mir welche Zeit, aber ich habe im Moment LAP-Stress, Bewerbungsstress, ein bisschen mit ganzen Zeug. Morgen ist Valentinstag, muss ich auch noch das Geschenk holen. Ich weiß nicht, ob es mir ja anschauen, aber sie weiß, dass ich es noch nicht geholt habe. Zudem, eben, es wird ein Sinn von wieder 2, 3 Minuten lang. Es wird jetzt mehr wieder kommen, dass wirklich auf dem Kanal Videos wollen kommen. Ich kann euch aber nicht sagen, dass wieder wie vor fünf Videos kommen. Ich kann auch versprechen, dass zwei Videos kommen. Was aber auch wieder ein bisschen zumutig ist, obwohl das müsste eigentlich gehen. Ich könnt mir unten in den Kommentaren schreiben, was ihr gesehen habt. Ihr wisst ja mittlerweile, was ich spiele. Call of Duty Infinity Warfare, ein Meinungsvideo kann ich machen, aber zum Beispiel zum Celos Live Commentary. Celos ist schon ein YouTuber, ich kann eine FQA machen, also Fragen zwischen morgen Abend, wenn alles klappt, wenn Melanie, meine Freundin, also besser gesagt Göri sagt, damit einverstanden ist, wenn wir morgen streamen. Und zwar ein Livestream, wo ihr euch Fragen könnt stellen, so eine halbe Stunde lang, eine Stunde, je nachdem, dann ziehen wir uns wieder zurück. Und die Woche müsste dann nochmal eine Vorstellung kommen von meiner Karrieremodus. Zum Beispiel wird dann auch am Mittwoch oder am Freitag wahrscheinlich, ich muss mal schauen, wenn ich es schaffe, je nachdem. Da wird mehr kommen, also ich versuche es jedenfalls, dass das mehr kommt, wieder Videos und auf dem Twitch dann wieder Livestreams. Wobei, wenn das nicht wirklich klappt in den nächsten 3 Wochen, wie ich wieder anfangen da streamen, ist klar, wenn ich mal spontan Zeit habe, dann werde ich auch da streamen. Also, kleine Zusammenfassung: Neue Videos kommen, neue Aufteilung, Twitch, könnt ihr mich gerne abonnieren, heisst ja auch Italiano, Kanal ist aber dort noch nicht fertig und wird im Moment noch nicht kommen. Da bin ich erst mal alles einrichten. Zweitens, neue Projekte kommen, neue Challenges könnt ihr machen, eben Ideen, Challenges GTA, mit wem auch, könnt ihr mir gerne einschreiben. Zum Beispiel der Basel Brothers könnte man machen. Das sind wir jetzt im Moment, also ich mit der Girlie zockt, recht viel muss spielen zum Beispiel in letzter Zeit. Wäre möglich. Müsste ich natürlich zuerst fragen. Und das andere ist, eben, das sind jetzt im Moment ein bisschen reduziert wird spielen. Ich merke es selber, ich spiele jetzt wirklich nur noch, wenn ich zocke oder aufnehme. Und ja, wenn ihr Interesse noch hättet, also so Zusammenschnitt, so funny Moments, dann kann ich so machen, dass ich wirklich, wenn wir spielen, alles aufnehme und das dann zusammenschneide. Das ist auch natürlich auch möglich. Eben, aber in der nächsten Zeit wird einfach ein bisschen weniger kommen. Ich hoffe, es ist nicht allzu traurig, aber zweimal in der Woche kommt sicher etwas, wenn nicht nur einmal in der Woche. Und sonst, ich hoffe, ihr habt noch eine schöne Woche. Wünsche euch noch eine schöne Woche. Habe ich jetzt doppelt gesagt? Ja, habe ich. Und hoffentlich bleibt es auch so sonnig wie da und schneit nicht mehr. Wobei, ich bin jetzt das Gefühl. Also, ich wünsche euch noch eine schöne Woche. Bis dann und ciao zusammen.